Hi! Perry007 ist wieder da. Und ja, wieder habe ich Und ja, heute machen wir den zweiten Teil von Witz von Maschinengewehr. Und wir wollten uns auch nochmal danken, dass ihr uns guckt. Ja, dass ihr Uns guckt eh niemand. unsere Videos euch reinzieht. Aber du, Aaron, und du, Varin, echt klasse. Und hoffentlich kriege ich noch Abos und ich mache jetzt die hier so und heute ist wieder Witz mit Maschinengewehr dran. Und da geht es darum, ich baller ihn ab. Das ist hier das Maschinengewehr. Also ich mache auch nur so einen Lupfer. Und er versucht irgendwelche geile Stunts zu machen. Mal gucken, wie es wird. Auf jeden Fall wird es lustig. Und am Ende gibt es wieder einen Witz. Das ist doch der Witz, oder? Was denn? Okay. Da hinten, nach hinten. Da, die Tür. Setz dich hin und er fängt an. Was soll ich aber machen? Scheiße! Nein, noch nicht. Es geht weiter. Nein, das ist schnell geworden. Ich muss mich hinstellen. Weiter. Oh, das geht dahin. Nicht umkippen. Oh Leute, hier wird beinahe umgekippt. Ihr seid schon ungefähr weiter. Naja, wollen wir jetzt... Ach, wir machen jetzt einfach einen Witz. Das war auch ein bisschen Intro-Video und Dank-Video und danke für 23 Aufrufe in unserem allerersten Video. 23? 23 Aufrufe. 19. Nein, ich habe nachgeguckt. In einem Video waren es 23 Aufrufe dafür. Danke. Und ja, wir machen jetzt den Witz. Los, Witz. Los, Witz. Witz. Ich mach den Witz. Du bleibst da liegen. Der Witz. Guck die ganze Zeit zur Kamera. Scheiße! Nochmal neu! Hui. Jetzt machen wir mal neu. Schnitt. Das war mal wieder lustig. Hat Spaß gemacht mit euch. Und das Video ist gut rausgekommen. Und jetzt mache ich wieder 3, 2, 1.